Also es sind meine letzten Tage hier bei Watson und ich bin gezwungen worden, dass ich ein Video mache mit Wörtern, die mega lustig tönen auf St. Gallerdeutsch. Und für alle die, die es Ohrenkrebs überkommen, wenn sie St. Gallerdeutsch hören, das ist einfach ein Therapievideo. Nachher könnt ihr es viel besser vertragen. Lagerbier, Horror, was machen wir? Gümmer, Erdbeertörtli, Herdöpfel, Tätowierer, Senfkörner, Löcher, Kleintierklinik, 5, Bratwurst, Papillon, Papierflieger, Gugelhopf, Berner, Sandstrahlen, Oliver Kahn, Sperber, Rhabarber, Ratte, Autobahnausfahrt Urdorf Nord, Würmer, Schrebergarten, Kopfhörer, Ärger, Ohrwurm, die Hände waschen. Und mein Lieblings-Zürcher Wort ist Sonnenbrille. Fertig.